Der Schiff nur noch 10, so kann es er schaffen. Das Kompensgel-Ziel wurde ausgeschaltet, ungemacht. Ich stehe unter Besuch. Der Schiff reitet sich aus, die Zeit ist leider kaputt. Nur noch 5 übrig. Der Schiff reitet sich aus, neue Sicherheitstonne gefunden. Easy, easy, easy. Ich habe jetzt einen Kompensgel-Ziel. Fixee! Da sind wir gleich. Ich habe das Kompensgel-Ziel. Ich habe das Kompensgel-Ziel. Junge. David. Ich habe das Kompensgel-Ziel. Bereitet sich aus. Neue Sicherheitszone gefunden. Söder ist am Boden. Noch fünf. Scheiße! Kontakt! Kontakt! Das Gas breitet sich aus. Neue Sicherheitszone gefunden. Das Gas kommt. Nice. Das Ding gesehen. Das Gas kommt. Brüder holen sie. Nice. Alter. Web. Da unten. Nein, nein, nein. Ihr müsst irgendwo auf den schießen. Der fokust mich. Der ist bei mir. Scheiße, David. Irgendwann kann mich kurz jemand resten. Scheiße. Der fokust mich. Ne, bin tot. Ich habe keine Sturmgewärmung mehr. Da, wo ich gestorben bin, müsste was fliegen. Alter. Alter. Nein. Passiert. Da hinter dem ist einer noch. Der wird jetzt auch einen kommen. Einer ist im Turm. Zwei sind in diesem einen Turm. Der da. Jawohl, Jungs. Johnny, die Maschine. Maschine, Johnny. Ich wäre da unten einfach tot gewesen. Ich wusste nicht mehr, wo ich hingehen soll. Ja, Mann. Du wärst nicht mehr rausgekommen. Alter. Dennis. Ich würde mir einen Gefallentun in die Hocke gehen. Danke. Das Miststück ist erledigt. Da kommen noch mehr Locker. Ich brauche aber Muni. Okay. Oh mein Gott. Dennis da unten ist ne Rüstungskiste, ne? Äh, so ne Rüstungskiste. Das Gas kommt näher. Neue Sicherheitszone wird blockiert. Du abnimm Dennis doch mal Rüstung. Der hat die zwei. Komm, ey. Dann weitergehen. Das Gas kommt. Oh, fuck. Die Hände. Ey, Jungs. Fuck. Die misst du auch nicht raus. Genau so. Du bist zurück. In die Tür rein. Oder? Ja. Dann ist das gut. Hinter dir kommen ganz viele Links hinzu. Hey. Ja, das geht. Ja, das geht auch nicht. Ja. Und dann ist das jetzt ein bisschen. Auf. Na, na. Auf. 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 Vielen Dank.